Hallo und willkommen zurück beim nächsten Part von Rayman Origins. Letztes Mal haben wir die neue Welt freigeschaltet, aber auch einen neuen Schatz, und den wollte ich mir jetzt gerade holen. Der Piratenschatz. Es wird sicher extrem mühsam und schwierig sein. Wie wir wissen, bin ich nicht so Fan von diesen Schätzen. Und der neue Charakter haben wir noch. What? Dum, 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 dum. What? Ja, klar. Klar. Oh, scheiße. Okay, das ist fertig. Fuck, ist das schwierig. Schon jetzt. Irgendwie ist der langsam, der oder? Wow. Nein! Oh! Was geht noch weiter? Oh, Framey-Brüche, aber die kann man jetzt vielleicht gar nicht mal so schlecht. Uff, what the... Ja, oh! Nein! Diesmal wäre ich nicht schlecht gewesen. So, da. Ui. Die sind echt. Wow. Ja, natürlich. Jetzt hat aber irgendein Pack gehabt. Also, neuer Versuch starten. Ja! Hallo? Vorher hat es das nicht alles weggeschossen. Kommt mir gar nicht mehr durch, sonst. So. Oh. Ja, natürlich. Ja. Mhm. Voll. Neuer Versuch. So, bumm, bumm, bumm. Oh, schon wieder. Oh. Hui, hui, hui. Oh, Achtung. Der kranke Schwertfisch hier. Ja! Da kann man sich nicht mehr bewegen. Der mit dem Schwertfisch ist hure unfair. Was zur Hölle, das schaffe ich auch nie. Okay. Ja, nein! Okay, das schaffe ich jetzt bis hier aber problemlos. Hier wird es ein bisschen schwieriger. Und da. Aber nein, der Kugelfisch, der killt mich jedes Mal. Der Schwertfisch hier. Okay, jetzt weiss ich aber, wo er herfliegt. Wow! What the... Are you fucking kidding me? Das kann man niemals schaffen! Also, nein. Das, was ich jetzt am Schluss habe gesehen, das ist ja unmöglich. Ja, jetzt ist es echt stehen geblieben, das meine ich mit dem Bug. So. Na. So langsam habe ich meinen Weg hier gefunden. Und ich immer gleich laufe. Hier oben durch. Hier voll Gas geben. Ja, da reinlaufen war nicht das Ziel gewesen, übrigens. Das hier ist... Aha, Cheaterei. Ja, es geht weiter. Nein! Was für ein Fail. Oh, ich war so nah dran gewesen. Das darf doch nicht wahr sein. Ja, das habe ich vergessen. Ich bin so nah dran gewesen, es hat so wenig gefehlt. Oh. Ah, schneller. Aber nicht zu schnell, das ist auch das Fieseste bei diesen Missionen. Wenn man zu schnell ist, dann geht es nicht mehr. Hier einfach rennen und dann... Ui, ui. Schon ist man wieder im Wasser. Hier oben durch. Hier unten. So. Da durch. Hier Vollgas. Und da kassieren, das ist auch super. Da muss man hier oben durch. Also hier, ab hier finde ich es nicht übertrieben, das Level. Oh. Was? Ja. Yes, Mann. Schaut nach dem bösen Typ hier an. Jawohl. Oh. Anstrengend wie nichts gewesen. Piratenschatz. Jedenfalls hat man ihn gefangen. Haben wir ihn bekommen. Jetzt gehen wir zum schnarchenden Baum. Jetzt können wir doch hier... Ah ja, jetzt gibt es da einen vierten Zang. Wie viel braucht der da? Dim, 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 dim. Ja, wir holen uns mal wieder einen anderen Charakter. Es gibt ja neue. Die rosarote haben wir noch nicht gehabt, die hier. Was, die tönt nicht wie eine Frau? Ah, fail. Oder der hier, der Glatzkopf. Nein, die ist cooler. Hallo. Böse Hexenfrau. Also gehen wir zurück. Und zum letzten Level, zum letzten Land. Geheimnisvoller Gipfel. Barfuß zu Berge. Ja. Gut, das sieht mechanisch aus. Und schneeig. Jui. Help me, habe ich schon gehört. Wo? Nicht hier. Ah, da hinten. Das klingt alles fröhlich irgendwie. Für das letzte Level nicht grad. Und... Das klingt ja episch hier, plötzlich Musik hure. Ui, da habe ich Hunger durch. What the hell? Oh, das war schlau gewesen. So, verbrätscht. Und zack. Auf die Lungs scheisse jetzt eigentlich. Ich wollte nur noch durchkommen. Hier ist, also schon mal das war ja hure schwierig gewesen eigentlich. Und die epische Musik hier. What the... Habt ihr das gesehen? Ja, wohl schon. Schliesslich schaut ihr euch den Part hoffentlich an. What? Ah! Ist schon wieder Feind vom anderen, unser Helfer oder so. Voll nettes Level. What the... Okay, das geht noch. Die Münze jetzt zu holen ist nicht so schwierig gewesen. Hä? Ah, es gibt noch irgendeine Fähigkeit. Ich will raus! Du. Ah, das sind so die Helfer, Mann. Ja. Mhm. Zeitlevel. Oh, fuck, es ist ein Scrolling-Level! Scheiße! Hab ich gar nicht gemerkt. Scheiße. Hey, was kann der da?